Geschichten aus vom klugen Esel und andere Tierfabeln Ins deutsche Übertragen von Marika Vanitschkova Gelesen von Maximilian Lürzer Vom klugen Esel Der Esel und das Kamel dienten bei einem bösen Landmann, Von frühmorgens bis spätabends mussten sie arbeiten, Aber zu essen bekamen sie kaum einmal des Tages. Jetzt habe ich es satt, sagte der Esel einmal zu dem Kamel, Morgen laufe ich davon. Ich liefe auch davon, sagte das Kamel, Nur weiß ich nicht, wie. Ich will dir raten, Morgen sollen wir die Säcke mit dem Getreide zur Mühle bringen, Unterwegs legen wir uns nieder, als könnten wir nicht mehr weiter. Der Bauer wird uns freilich schlagen, Aber wir dürfen uns nicht rühren, Was er auch immer tut. Schließlich wird er uns liegen lassen, Und dann laufen wir davon. Gut, sagte das Kamel, So wollen wir es machen. Am nächsten Tag trugen Esel und Kamel Die Säcke mit Getreide zur Mühle. Auf halbem Wege legten sie sich plötzlich nieder, Als könnten sie nicht mehr weiter. Ach, ihr Faulenzer, Rief der Bauer zornig Und schlug mit dem Stock auf den Esel und das Kamel ein. Es regnete Hiebe, Aber der Esel lag da und rührte sich nicht. Das Kamel hingegen hielt die Schläge nicht lange aus Und erhob sich nach einer Weile. Und so wurde das Kamel zwar auch halbtot gedroschen, Aber die Plage war es nicht losgeworden. Im Gegenteil, Der Bauer lud ihm auch noch die Last des Esels auf den Buckel Und trieb es zur Mühle. Aber der kluge Esel hatte gewonnen. Ein Weilchen noch blieb er auf dem Wege liegen, Als könnte er sich gar nicht rühren. Aber kaum war der Bauer mit dem Kamel Aus dem Blick entschwunden, Sprang er fröhlich auf und lief in den Wald. Im Dickicht begegnete er dem Tiger. Wer bist du? Fragte der Esel. Ich bin der Tiger Und ich werde dich fressen, Brüllte der hungrige Tiger. Aber der Esel erschrak nicht. Er spitzte die Ohren, Wedelte mit dem Schwanz Und jahre laut. Der Tiger erschrak derart, Dass er Reiß ausnahm. Wer jagt dich denn? Rief der Wolf ihm zu. Ach, Ich bin im Wald Mit einem fürchterlichen Tier begegnet. Auf dem Kopf hat es Flügel, Die es schwingt. Am Hintern einen Strick, Mit dem es mich fesseln wollte. Und es ließ ein solches Gebrüll hören, Dass ich lieber davon lief. Aber das war doch ein Esel, Lachte der Wolf. Vor dem brauchst du doch Ihm in den Wald. Nie wieder ist er in jenen Wald zurückgekehrt. Dort lebt zufrieden der kluge Esel Bis an sein seliges Ende. Wie die Tiermärchen auf diese Welt kamen Vor langer, langer Zeit, Als die Tiere noch im Paradies lebten, Rief sie der gute Himmelsgeist zu sich, Zeigte ihnen ein Maiskorn und sprach, Wer von euch will mir für dieses Maiskorn Einen Stier kaufen? Einen Stier für einen Maiskorn? Fragten die Tiere verwundert. Und keines hatte so recht Lust, Sich in ein solches Geschäft einzulassen. Nur der Hase erhob sich und sagte, Gib mir das Maiskorn, guter Geist. Ich will dir den Stier kaufen. Mit dem Maiskorn in der Pfote Begab sich der Hase in die Welt hinaus. Unterwegs kam er in ein Dorf, Wo Hühner im Sand scharrten. Der Hase setzte sich am Wegrand nieder Und legte das Maiskorn vor sich hin. Kurz darauf lief eine Henne Aus dem nahen Bauernhof herbei Und pickte das Korn auf. Oh weh, oh weh, Jammerte der Hase Und lief der Henne auf dem Hof nach. Eure Henne hat mein Maiskorn aufgefressen. Das läßt sich wieder gut machen, Sagte der Hauswirt. Wir haben Mais genug. Ich geb dir für dein Maiskorn Einen ganzen Kolben. Aber ich will mein Maiskorn wieder haben, Klagte der Hase. Es war ein Zauberkorn Und dafür ist auch ein ganzer Kolben zu wenig. Außer ihr gebt mir die Henne, Die es gefressen hat. Und so bekam der Hase für ein Maiskorn Eine fette Henne. Am Abend darauf kam der Hase mit der Henne In ein anderes Dorf. Gleich vor der ersten Hütte Bat er um ein Nachtlager. Aber meine Henne darfst du nicht In den Hühnerstall geben, Er suchte er den Bauern. Sie ist so groß, Daß sie eher zu den Ziegen gehört. Eine Henne gehört freilich nicht zu den Ziegen Und sei sie noch so groß. Und als der Hasen morgens die Henne holen kam, War sie weg. Die Ziegen hatten sie totgetreten. Oh weh, oh weh, Jammerte der Hase. Eure Ziegen haben meine Henne totgetreten. Na, das lässt sich wieder gut machen, Sagte der Bauer. Wir haben Hennen genug. Ich gebe dir eine andere. Aber ich will die meine haben, Klagte der Hase. So eine Henne hat in der ganzen Welt Nicht ihresgleichen. Außer ihr gebt mir die Ziege, Die sie totgetreten hat. Und so hatte der Hase Für das Maiskorn schon eine schöne Ziege. Am dritten Abend kam der Hase Mit der Ziege in ein weiteres Dorf. Gleich vor der ersten Hütte Bat er um ein Nachtlager. Aber meine Ziege Dürft ihr nicht zu den übrigen Ziegen geben, Er suchte er den Bauern. Sie ist so stößig, Gebt sie lieber in den Rinderstall. Eine Ziege gehört freilich nicht unter die Rinder Und sei sie noch so stößig. Und als der Hase morgens die Ziege holen kam, War sie weg. Zwei Stiere hatten sie zwischen sich zu Tode gepresst. Oh weh, Jammerte der Hase. Eure Stiere haben meine Ziege zu Tode gedrückt. Na, Das lässt sich wieder gut machen, Sagte der Bauer. Ziegen haben wir genug. Wir geben dir eine andere. Aber ich will die meine wieder haben, Klagte der Hase. So eine Ziege hat in der ganzen Welt Nicht ihresgleichen. Außer, Ihr gebt mir einen Stier dafür. Und so bekam der Hase am Ende Für ein Maiskorn einen Stier. Als er ihn in den Himmel brachte, Wollte der gute Geist seinen Augen kaum trauen. Du verdienst eine Belohnung, Hase, Sagte er. Wenn du willst, Gebe ich dir dafür eine Frau Aus purem Gold. Nein, danke, Das will ich nicht, Sagte der Hase und schüttelte den Kopf. Er hatte einen ganz anderen Wunsch Und schielte nach der Kürbisflasche, In der der gute Geist Sämtliche Märchen aufbewahrte. Jedes Mal, Wenn er ein Märchen erzählen wollte, Griff er in den Kürbis Und holte eines hervor, Zur Freude von Mensch und Tier. Der Diener des guten Geists Sah sehr wohl, Wonach der Hase schielte. Er ergriff die Kürbisflasche, In der die Märchen waren, Reichte sie dem guten Geist Und flüsterte ihm zu, Der Hase möchte die Märchen haben. Iwo, Sprach der gute Geist, Wenn er nicht einmal eine Frau Aus purem Gold haben wollte, Wie würde er sich dann Mit einer Flasche Märchen begnügen? Oh doch, Oh doch, Sagte der Hase, Der alles gehört hatte. Er wollte unter allen Tieren Das klügste sein Und alle Tiermärchen Nur selber kennen. Du sollst sie haben, Entschied der gute Geist Und befahl, Man möge dem Hasen geben, Was er sich wünschte. Voll Stolz und Glück Ergriff der Hase Die Kürbisflasche Mit den Märchen Und lief nach Hause. Aber oh weh! In der Eile stolperte er Über den nächsten himmlischen Stein, Der Kürbis entglitt Seinen Pfoten Und zerschellte, Und die Märchen Flatterten nach allen Seiten davon. Der Hase lief ihnen nach, Er jagte durch den ganzen Himmel Und schrie, Halt, Wartet, Ihr gehört mir, Der gute Geist selber Hat euch mir geschenkt. Aber die Märchen Verweilten nicht. Sie waren flinker als der Hase Und liefen in die Welt hinaus. Und seit der Zeit Werden auf der ganzen Welt Märchen erzählt Und diese Märchen Handeln von Tieren. Von dem Elefanten Und der Maus Die Maus fiel in ein Loch Und konnte nicht heraus. Sie quiekste kläglich, Aber niemand hörte sie. Schon glaubte sie, In dem Loch sterben zu müssen. Da aber kam ein Elefant vorüber, Steckte den Rüssel in die Grube Und half der Maus ins Freie. Ich danke dir, Elefant. Du hast mir das Leben gerettet Und ich werde es dir vergelten, Rief das Mäuschen. Der Elefant lachte. Du, Mäuschen, Wie könntest du's mir vergelten? Und er ging davon. Nach kurzer Zeit Wurde der Elefant Von Jägern gefangen. Sie fesselten ihn mit Stricken Und wollten ihn in die Stadt bringen. Es war Nacht. Der Elefant lag traurig auf der Erde Und so sehr er sich auch anstrengte, Die Stricke konnte er nicht zerreißen. In der größten Not Tauchte das Mäuschen in der Nähe auf Und ohne viel Federlesens Machte es sich an die Stricke heran. Es nagte, Nagte und nagte, Bis es alle durchgebissen hatte. Ehe der Morgen kam, War der Elefant befreit. Na siehst du, Elefant, Sagte die Maus. Du hast gelacht über mein Versprechen Und doch habe ich dir geholfen. Manchmal bringt ein kleines Mäuschen Mehr zustande als ein großer Elefant. In der Not Ist jeder Helfer willkommen. Wie die Vögel lernten, Nester zu bauen Vor langer, langer Zeit, Als die Erde noch jung Und die Welt noch nicht ganz fertig war, Konnten die Vögel noch keine Nester bauen. Das lehrte sie erst der Phönix. Er rief die Henne, Die Eule, Den Habicht, Den Raben, Den Spatz Und die Schwalbe zu sich Und sprach, Passt gut auf, Ich will euch sagen, Wie man ein Nest baut. Die Vögel hörten aufmerksam zu. Nur für die Henne War das zu gelehrt. Ehe der Phönix Den ersten Satz beendet hatte, Sank ihr der Kopf herab Und sie war eingeschlafen. Der Phönix erklärte, Das Wichtigste beim Nestbau Ist Geduld. Wer keine Geduld hat, Er lernt es nie. Als die reizbare Eule Das hörte, Plusterte sie sich auf Und sagte zu sich selber, Was, So ein Grünschnabel Will mir etwas von Geduld predigen? Ich brauche deine Ratschläge nicht. Mit einem hermischen Kreischen Flog sie davon. Aber der Phönix Ließ sich nicht stören Und redete weiter. Ehe ihr mit dem Nestbau beginnt, Müsst ihr euch Einen geeigneten Platz aussuchen. Am besten Einen dreigeteilten Ast. Als der Wilde Habich das hörte, Rief er, Das ist einfach, Solche Äste Gibt es auf den Bäumen In Menge. Mehr brauche ich Nicht zu wissen. Er öffnete die Schwingen Und flog davon. Aber der Phönix Sprach weiter. Dann müsst ihr Gärten Und Zweiglein sammeln, Sie mit dem Schnabel Und den Krallen Biegen Und aufeinander legen. Als der Rabe Das hörte, Krächzte er, Wenn dazu nichts anderes Gebraucht wird Als ein Schnabel Und Krallen, Dann werde ich Ein wahrhaft Königliches Nest haben. Er breitete die Flügel aus Und flog davon. Aber der Phönix Erklärte weiter, Nester baut man freilich Nicht nur auf Bäumen. Noch besser ist es Unter einem Hausdach, Wo es nicht regnet Und bläst. Als der Spatz Das hörte, Zwitscherte er, Da fliege ich lieber Gleich in die Stadt, Ehe die Übrigen Hinkommen Und suche mir Den besten Platz aus. Und ohne Gruß Oder Dank Flog er davon. Der Phönix War aber mit seiner Rede Noch nicht fertig. Wenn ihr dann Den geeigneten Platz Gefunden Und die Zweiglein Verflochten habt, Müsst ihr im Schnabel Lehm herbeitragen Und alle Löcher Und Spalten verstopfen. Das Innere wird dann Mit trockenem Gras Und weichen Federn Ausgelegt. Erst dann Ist das Nest fertig. Der Phönix verstummte. Eine junge Schwalbe, Die alles bis zu Ende Angehört hatte, Bedankte sich höflich Beim König der Vögel Und flog davon. Auch der Phönix Flog davon. Nur die schlafende Hände Blieb im Gras zurück. Nach einer Weile Erwachte sie. Als sie sah, Dass sie allein geblieben war, Schlug sie mit den Flügeln Und sagte, Mir scheint, Ich hab ein wenig gedüst. Macht nichts. Besser als Unnützes Gerede hören. Was könnte mich, Die weise alte Henne, So ein Phönix schon lehren? Und mit Gagga lief sie Ihres Weges. Seit jener Zeit Können Hühner Keine Nester bauen. Sie wohnen im Hühnerstall, Den ihnen die Menschen errichten. Aber auch die Eule Hat das Nesterbau nicht erlernt. Sie wohnt in hohlen Bäumen Und heult in einem Fort. Der wilde Habicht wohnt Auf gegabelten Ästen Und statt eines Nestes Hat er ein paar Aufeinandergelegte Zweige. Der Rabe fliegt zwar ein Nest, Aber es ist nur ein Häufchen Reiser, Die nach allen Seiten herausragen. Der Wind bläst durch Und Tag und Nacht Rindt der Regen herein. Der Spatz nistet unter Hausdächern, Wo immer er irgendein Loch Oder eine Spalte findet. Nur die Schwalbe, Die die Lehre des weisen Phönix Bis zu Ende gehört hatte, Baut ihr Nest, Wie es sich gehört. Ganz aus Lehm, Innen mit Gras Und Pflaumenfedern ausgelegt. In ein solches Nest Regnet und bläst es nicht hinein, Und den Schwalbenjungen Ist es schön warm und gemütlich. So haben die Vögel gelernt, Nester zu bauen. Von dem Zaunkönig und dem Frost Der Winter kam ins Land Und alles zitterte vor ihm. Die Bäume warfen ihr Laub ab, Das Gras verbarg sich unter der Schneedecke, Das Wild versteckte sich im Dickicht, Und die Vögel drückten sich Unter die Dächer der Häuser. Nur der kleine Zaunkönig Hüpfte fröhlich umher, Als hätte es gar keinen Frost gegeben. Wo hast du übernachtet, Daß du so springlebendig bist? Fragte ihn der Frostkühl. Im Warmen, Unter dem Dach der Waschküche, Antwortete der Zaunkönig. Die Wäscherinnen waschen dort die große Wäsche, Unterm Kessel wurde geheizt, Und ich konnte mich die ganze Nacht wärmen. Na, heute Nacht wirst du dich dort nicht wieder wärmen, Drohte der Frost. Und in der Nacht froh es so heftig, Daß sogar das Wasser im Waschkessel zu Eis gefrohr, Obwohl die Wäscherinnen tagsüber dort geheizt hatten. Aber der Zaunkönig wußte sich zu raten, Und morgens hüpfte er wieder fröhlich umher, Als wäre es Frühling. Wo hast du übernachtet, Daß du so fröhlich bist? Fragte der Frostböse. Im Warmen, Bei den Kühen im Stall, Antwortete der Zaunkönig. Die Kühe haben mich mit ihrem Atem gewärmt. Na warte, Heute Nacht wirst du dich dort nicht wieder wärmen, Drohte der Frost. Und in der Nacht froh es noch heftiger als zuvor, Und den Kühen gefrohr der Atem vor dem Maul. Aber der Zaunkönig war dem Frost zuvor gekommen, Und hüpfte morgens fröhlich umher, Und zwitscherte, Als sei es Mai. Wo hast du denn wieder übernachtet, Daß du so fröhlich bist? Fragte der Frost und zitterte vor Wut. Im Warmen, Beim Bäcker in der Backstube, Antwortete der Zaunkönig. Der Bäcker bug Brot, Und ich wärmte mich bis zum Morgen. Und heute Nacht werde ich wieder dort schlafen. Da sah der Frost ein, Daß er dem Zaunkönig mit all seinen Kräften Nicht beikommen konnte. Noch einmal brauste er mit einem Schneesturm Durch die Gegend, Bedeckte alles mit hohem Schnee Und verschwand, wie er gekommen war. Wie die Tiere ihr farbiges Fell bekamen Lang, lang ist's her, Als die Tiere noch wie Menschen in Dörfern lebten. Damals hatten alle das gleiche Fell. Das Zebra war grau, Die Giraffe war grau, Die Antilope war grau, Der Leopard war grau, Und ebenso grau war auch der Elefant. Aber das blieb nicht lange so, Und Schuld daran waren die Schildkröte Und die Hyäne. Eines Tages schlurfte die Schildkröte Vom Feld nach Hause, Und unterwegs holte sie die Hyäne ein. Warum schlurfst du so langsam, Schildkröte? Spottete die Hyäne. So kommst du ja erst nächste Woche heim. Ich komm zu Recht, Hyäne, Antwortete die Schildkröte zufrieden. Vielleicht noch eher als du. Das wohl nicht, Sagte die Hyäne, Ärgerlich über die unerschütterliche Ruhe Der Schildkröte. Wenn ich es will, Kommst du überhaupt nicht nach Hause. Und sie packte die Schildkröte Und hängte sie an einem Bein Auf einem nahen Baum auf. Dann lief sie lachend davon. Die arme Schildkröte Hing am Baum Und konnte nicht herunter, So sehr sie sich auch bemühte. Schon dachte sie, Sie müsse wirklich Eine ganze Woche lang Auf dem Baum bleiben. Da zeigte sich ein Leopard Auf dem Wege. Hilf mir hinunter, Leopard, Bat die Schildkröte. Ich werde mich dankbar erweisen. Der Leopard Erhörte die Schildkröte. Er nahm sie vom Baum herunter Und wollte dann weiterlaufen. Aber die Schildkröte Hielt ihn zurück Und erinnerte an ihr Versprechen. Zur Belohnung, Daß du mir geholfen hast, Will ich dir einen Pelz machen, Wie ihn kein anderes Tier Auf der Welt besitzt. Und sie machte sich sofort An die Arbeit. In einem Töpfchen Hatte sie die Farbe Gelber Blumen. Mit der bestrich sie den Leopard Von Kopf bis Fuß Und nachher verziehte sie ihn noch Mit dunklen Flecken. Als der Leopard Sein Spiegelbild im Tümpel sah, War er entzückt Von seinem wunderschönen Neuen Pelz. So einen hatte wirklich Sonst niemand. Er dankte der Schildkröte Und lief stolz nach Hause. Unterwegs traf er das Zebra. Woher hast du den Wunderschönen Pelz, Leopard? Fragte das Zebra. Die Schildkröte Hatte mir einen gefertigt, Sagte der Leopard. Lauf zu ihr, Vielleicht macht sie dir auch einen. Das Zebra lief zur Schildkröte Und bat, Schildkröte, Sei so gut und mach mir Auch so einen schönen Pelz Wie dem Leoparden. Die Schildkröte War seit jeher gutherzig Und sie schlug auch dem Zebra Die Bitte nicht ab. Sie nahm ein Töpfchen Mit weißer Farbe Mit der bestrich sie das Zebra Von Kopf bis Fuß Und nachher verzierte sie es Noch ganz mit schwarzen Streifen. Als das Zebra Sein Spiegelbild im Tümpel sah, War es entzückt Von seinem wunderschönen Neuen Pelz. Es dankte der Schildkröte Und lief stolz nach Hause. Unterwegs traf es die Giraffe. Die konnte das Zebra Kaum erkennen. Woher hast du den Schönen Pelz, Zebra? Von der Schildkröte? antwortete das Zebra. Lauf hin und bitte sie, So wie ich. Vielleicht macht sie dir auch einen. Und so machte die Schildkröte Einen neuen farbigen Pelz Für die Giraffe. Dann für den Tiger, Die Antilope, Den Panther, Den Büffel, Den Affen und den Löwen. Bis alle Tiere neue, Schöne Pelze hatten. Nur die Hyäne lief immer noch Im alten, grauen Fell herum. Sie schämte sich, Die Schildkröte zu bitten, Aber schließlich Ginge sie auch zu ihr. Liebe Schildkröte, Sei so gut und mach auch mir Einen neuen Pelz, Bat die Hyäne, Als wäre nichts zwischen ihnen Vorgefallen. Ich mache dir einen, Sagte die Schildkröte, Als hätte sie längst alles vergessen. Aber ich habe nur noch Wenig Farbe übrig. Macht nichts, Sagte die Hyäne, Du wirst dir schon zu helfen wissen. Ohne ein Wort Mischte die Schildkröte Alle Farben, Die übrig geblieben waren, Zusammen. Es wurde freilich Eher Schmutz Als Farbe daraus. Und mit dem Gemisch Bestrich sie dann Die Hyäne von Kopf bis Fuß. Als die Hyäne Ihr Spiegelbild im Tümpel sah, War sie äußerst unzufrieden. Kein einziges Tier Hatte so einen hässlichen Pelz wie sie. Aber was tun? Die Schildkröte Hatte wirklich Keine anderen Farben mehr. Und darum läuft die Hyäne Noch bis heute Mit ihrem schmutzigen Fell herum, Während die übrigen Tiere Schöne und farbige Pelze haben. Das waren Von klugen Esel Und andere Tiermärchen Gelesen Von Maximilian Lörzer Und das war die Einheit Eselmärchen Und das war die In der Nähe Woher Die Und Das war die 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 Nach Die Er